Tescht. Dìs wàs ìch gern dìsch. Tell me why ain't nothing gonna party. I want it that way. Let's go. Ein, zwei, drei. Und jetzt ist der Mikrofon. Ist noch nicht da. Mikrofon ist oben. Cool. Steve Jobs. Hallo, hallo. The new Kurt phone. The new Kurt phone is more lautlos than every Kurt phone Am ever. besten machst du es dir selber, weißt du, an, wie es für dich am bequemsten Ja, ist. Sicher. Hey. Ich mach selber meine Ansage, du nicht. Nein, wir machen Sind wir ready? Wir machen Tunnel im Mikrofon und sagen, Bro, jetzt gehen wir einfach auf, 200 Leute haben einfach gezahlt, um uns zu reden. So dumm, Mann. 2022 kannst du nur Geld machen, egal. Wir begrüßen alle, sagen heute zusammen, was läuft, schön, dass ihr da. Genau. Der Jonas. Auf 15 zählen, während das Intro läuft, oder was? Ja. Okay. Also, wir können ja mal schauen, wie es wirkt, weißt Das ist gut. du? Bro, weißt du noch, auf welchem auf dem G ist es? So, was läuft in Uhren Fickers? Macht mal Lärm! Woo! So, bevor es losgeht, tut alle eure Handys auf Stumm oder auf Flugmodus, sonst fick ich eure Väter. Genau, das ist Energy. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das ist gut. Hey, woo! Was bist du mal anschauen? Dings, meine Aktien und meine Kryptowährungen und meine Investitionen. Ob ich schon Milliardär bin, aber noch nicht so weit. Und Cryptos ist ein bisschen bach abgegangen, oder nicht? Meine nicht. Meine nicht. Du musst nur wissen, wie. Was hast du für Coins? Bitcoin, Kurtcoin, Amanacoin. Kennst du? Hey du, ich schwöre, ich zeig dich an, gell? Ja, du bist doch im Fokus eine Stunde lang, das ist nicht schlimm, oder? Das ist genau die, die das Nein, filmen. ey, du bist ruhig. Ich habe schon mal gesagt, er darf mich. Wo ist das der? Im Backstage, Bruder. Oh nein! Next time. Inshallah. Wir rocken den Scheiß. Ja. Danke, Özgür, für alles Organisieren. Jemals danke für alles andere. Ja, Mann, danke vielmals. Danke, Manager. Er hat sehr gut gemacht. Hör auf, so tief in die Augen schauen, Bro. Jungs, das ist unsere Show, Mann. Ich freue mich brutal. Das ist geil, Das ist wirklich crazy geil. Das ist geil. Hau rein. Begrüßen wir einmal ganz kurz den Ali auf der Bühne. Willkommen! Schweizer längen jeden Afro an, den sie sehen, aber ihr eigenes Kind haben sie alleine. Ali! Warum, wieso stehst du auf, ne? Ich muss sagen, Bro. Wieso streckt er drauf ist schöner, Alter. Aha. Aha, du machst es so, wieso streckt er auf? Er will mit Anlauf klatschen. Aha. Ich sehe so, wieso streckt er auf? Ja, auf jeden Fall danke vielmals und ja, wir sehen uns nachher. Du hast gemerkt, die zwei waren mega authentisch gewesen, so durch die ganze Show, und dann hast du auch voll können mitlachen, weil du dich teilweise selber auch gesehen hast in so Situationen. Ich finde, es war eine andere Erfahrung gewesen, als wie wenn man es amigs auf YouTube oder auf Spotify hört, auch ihre Soup-Stories immer, weil es ist eigentlich authentisch und man kann sich wie vergleichen mit denen. Also ich habe es auch gut gefunden, war lustig, kurzbündig ist der Shit. Hure lustig gsi. Vibes immaculate. Der erste Teil hat mir hure gefallen gehabt, wo es einfach geredet haben. Games sind voll lustig gewesen. Das war so geil gewesen, dass du einfach jemanden mitgeholt hast. Und vor allem, die waren lustig gewesen. Ich glaube, ich wäre nicht so lustig gewesen auf der Bühne, aber Gute Lachflash haben wir gehabt. Ich habe vorher im Auto noch geheult und jetzt bin ich wieder glücklich. Unser Abend war scheiße, bis wir da gewesen sind. Die Stimmung ist wieder gehoben. Ja, einfach leben. Ja, es war einfach ein bisschen ein emotional Moment Einfach gewesen und dann da angekommen und jetzt ist wieder gut. Jetzt ist wieder gut. Es war ein guter Abend gewesen. Nur kein Mal schauen. Willst du Foto machen? Dankeschön. Doch, ist gut. Danke dir. Riesen Fan. Auch einer von deinen Idioten, der Geld gezahlt hat. Show ist fertig. Mega nice gewesen. Brutal, brutal. Ich bin easy sprachlos. Richtig geile Crowd gewesen, richtig geile Leute sind rum gewesen. Ich habe mich hure wohl gefühlt, wirklich. Ich meine es ernst, vielleicht haben wir es gesehen, ich bin eigentlich voll nicht nervös gewesen, so. Ich schon. Nur bei der Fragerunde, wo ich gemerkt habe, okay, es ist scheiße. Ja Mann, ich kann mich nur noch tausendmal bedanken. Es war etwas am Geilsten gewesen. Die Erfahrung ist etwas am Schönsten, was ich kann im Leben sammeln. Mir fehlt ein bisschen Wort, verstehst du? Kennst du das? Ich habe selber das Mikrofon. Okay, danke. Unglaublich schöne Show gewesen. Wir haben uns. Ich habe hure viele Haters. Darf ich auch noch etwas sagen? Hä? Sorry, ich habe einfach. Meine Haters haben reingeredet, weißt du? Nein, unglaublich schöne Show gewesen. Danke vielmals ans ganze Team, danke an alle, die vorbeigekommen sind. Und wir freuen uns und es geht bald weiter mit unserer Tour. Ja Mann. Ja Mann, und jetzt laufen wir weg. Cool. Cut, etwas so.